Also bei mir habe ich den Oberbürgermeister der großen Kreisstadt Dinkelsbühl, Dr. Christoph Hammer. Herr Hammer, warum lohnt es sich auch abseits des Heimattages die Stadt Dinkelsbühl zu besuchen? Ja, weil ich denke mal, mit dem mittelalterlichen Erscheinungsbild, das wir haben, ist es eine wunderbare, schöne Stadt. Vielleicht auch der Grund, warum die Siebenbürger Sachsen diese Stadt für sich auserkoren haben. Man findet sich hier zurecht, man sieht das Menschliche, das Wesentliche und sieht auch diesen Gemeinschaftssinn. So gesehen ähneln wir uns mit den Siebenbürger Sachsen. Wir haben als Partnerschaftsstadt ja auch die Stadt Schäßburg und die Schäßburger sagen jetzt, wir sind das Dinkelsbühl des Karpatenbogens. Freuen sich auch die Dinkelsbühler Bürger über, über den Besuch so vieler Siebenbürger Sachsen oder ist es nur ein Teil der Bürger, zum Beispiel das Gastgewerbe? Auf keinen Fall. Das ist mittlerweile bei uns Tradition, das Pfingsttreffen der Siebenbürger Sachsen in Dinkelsbühl. Es sind auch die Siebenbürger Sachsen, die die Stadt nach dem Zweiten Weltkrieg wesentlich mit aufgebaut haben. Das war die erste große Siedlungsbewegung, die wir im Hofeld hatten, waren Siebenbürger Sachsen. Und die Stadt Dinkelsbühl ist sich sehr wohl bewusst, was die Siebenbürger Sachsen für diese Stadt getan haben. Und deswegen ist es für uns insgesamt eine große Ehre, dass wir zu Pfingsten vom Bundesverband auserkoren sind, immer wieder den Heimattag mit ausrichten zu dürfen. Seit wann kennen Sie die Siebenbürger Sachsen jetzt? Ich muss sagen, ich habe sie kennengelernt. Das war ungefähr 10 Jahre, bevor ich hier Oberbürgermeister geworden bin. Ich komme gebürtig aus der Oberpfalz und war damals auf Stippvisite in der Stadt, privat. Und das war just zum Pfingsttreffen des Siebenbürger Sachsen. Ich wusste nicht, was mich hier erwartet hat. Es war ein Gebrammel und Gewimmel und ein Rumoren in dieser Stadt. Genauso wie es heute auch wieder ist. Und das ist mir in Erinnerung geblieben als äußerst angenehme Erscheinung. Vielen Dank.